Das ist dann noch viel schlechtere Hey Pretty in Paris Song Immer noch mit Ulla und Alli Ciao, ciao, ciao Und heute Geburtstag ist meine Lieblingsschwester Cirque Pré-Feré Meine Schwester Franzi ist nämlich Ich kann nicht viel mehr wahrgestellt Franzi und meine Nichten, Nina, sind auf Paris gekommen Ich habe sie genervt in der U-Bahn Aber wir sind ja direkt zu Chambelan Das ist eine glütefreie Bäckerei, die mega feine Sachen macht Da haben wir ein Eclair und ich hatte ein Sandwich mit Hummus drin Und ich habe mein Eclair natürlich draussen an der Sonne gemampft Und die schönste Nachricht ist Meine Schwester hat erzählt ihr okay, ja! Dann sind wir weitergegangen zu Blissim Hey, ich habe den Beauty-Store entdeckt Und sie haben den Brand vom heutigen Tag einfach fett am Lager gehabt Und da geile Bar Und dann sind wir weitergegangen Im Marais hat es ein Pop-up Total lässige Mode von Les Soeurs aus Belgien Und dann haben wir natürlich gerade etwas bestellt Meine Schwester und ich das gleiche Hemd gekauft Mega herzig Nachher sind wir weitergegangen Hey, Pop-up, nicht vergessen, bis am 30. Mai Und dann hat es dann feine Sachen, die wir nicht essen Und dann schau mal, French-Style Ich bin die ganze Zeit Frauenstarken, mega weird Der Bus ist und ist nicht gekommen Aber am Schluss haben wir es geschafft, am Bonneuf Mega schön, noch im Sonnenski Und Franzi und Nina sind jetzt bei uns zu Hause Und aus der Māra In der Polish-Style Gerocht Ei Kino W